Wenn im Tal und auf den Bergen mitternächtig heult der Sturm, klettert über First und Schornstein Hittigeigei auf zum Turm. Einem Geist gleich steht er oben, schöner als er jemals war. Feuer sprühen seine Augen, Feuer sein gesträubtes Haar. Und er singt den wilden Weisen, singt ein altes Kater-Schlachtlied, das wie fern Gewitterrollen durch die sturmdurchbrauste Nacht zieht. Durch den Schwarzwald zieht ein Summen. Summen wie von Bienenschwärmen. Summen wie von nahem Sturmwind. Jetzt von allen Bergeshalden zieht's nach Herrischried zu Markt hin. Dorten ist der Sitz der Einung. Dort wird Einungstag gehalten. Aber nicht wie sonst im schwarzen Sammetwams, im roten Brustlatz, in der hohen weißen Halskraus kommt der Hauensteiner heute. Der den Harnisch umgeschnallet, jener trägt ein Lederkoller. In den Lüften weht die Landfahnen flatternd und die Morgensonne blitzt auf Spieß und Morgenstern. Vor der Kirche auf dem Marktplatz stehen die Gemeindeältesten, Einungsmeister und Stabhalter. Warum küssen sich die Menschen? Alte Frage, neuer Skrupel. Dachte ich doch, ich hätt's gefunden. Dacht, es sei der Kuss ein Mittel, schnell des andern Mund zu schließen, das gewappnet, nicht der bittern Wahrheit Wort daraus hervorspringen. Doch auch diese Lösung scheint mir jetzt so eine ganz verfehlte. Denn sonst hätt mein junger Freund hier längst den alten Herrn geküsst. Edler Herr, ich danke euch für die Lehre. In der Berge Tannendunkel, an des Stromes grünen Fluten und dem Schein der Maiensonne hat mein Aug der Menschen Satzung starre Mauer übersehen. Dank, dass ihr mich dran erinnert. Dank auch für die guten Tage, die ich hier am Rhein verlebt. Meine Zeit ist um. Nach eurem letzten Wort heißt das Kommando rechts umkehrt. Ich folg ihm gerne. Als ein ebenbürtiger Freier, oder nie mehr kehr ich wieder. Lebet wohl und zürnt mir nicht. Abschied. Abschied, böse Stunde. In der Erkerstube schnürte Werner seine sieben Sachen, schnürt den leichten Reisebündel. Grüßt zum letzten Mal des Stübchens weiße Wände. Es war ihm schier, als wären's alte, gute Freunde. Nur bei ihnen nahm er Abschied. Margaretas Augen hätte er nimmermehr begegnen mögen. Das ist im Leben hässlich eingerichtet. Dass bei den Rosen gleich die Dornen stehen. Und was das arme Herz auch sehnt und dichtet, zum Schlusse kommt das Voneinandergehen. In deinen Augen hab ich einst gelesen. Es blitzte drin voll Lieb und Glück ein Schein. Behüt dich Gott, es wär zu schön gewesen. Behüt dich Gott, es hat nicht sollen sein. Leid, Neid und Hass, auch ich hab sie empfunden. Ein sturmgeprüfter, müder Wandersmann. Ich träumt von Frieden dann und stillen Stunden. Da führte mich der Weg zu dir hinan. In deinen Armen wollte ich ganz genesen. Zum Danke dir mein junges Leben weihn. Behüt dich Gott,
Es wäre zu schön gewesen. Behüt dich, Gott. Es hat nicht sollen sein. Die Wolken fliehen. Der Wind saust durch die Blätter. Ein Regenschauer zieht durch Wald und Feld. Zum Abschied nehmen just das rechte Wetter. Grau wie der Himmel steht vor mir die Welt. Doch wend es sich zum Guten oder Bösen. Du schlanke Maid, in Treuen denk ich dein. Behüt dich, Gott, es wär zu schön gewesen. Behüt dich, Gott, es hat nicht sollen sein.